Hallo, ich freue mich, dass ihr wieder dabei seid bei Conny Canarias und Spanisch mit Conny. Heute gehen wir mal wieder zum Körper. Der Körper, el cuerpo. Der Kopf, la cabeza. Das Haar, el pelo. Das Gesicht, la cara. Die Haut, la piel. Das Auge, el ojo. Die Backe, la mejilla. Die Nase, la nariz. Das Ohr, la oreja. Der Mund, la boca. Der Zahn, el diente. Die Zunge, la lengua. Die Lippe, el labio. Der Hals, el cuello. Das Kinn, la barbilla. La barbilla. Groß sein. Sehr alto. Sehr alto. Klein sein. Sehr bajo. Sehr bajo. Sich wiegen. Pesarse. Pesarse. Leicht sein. Pesar poco. Pesar poco. Schwer sein. Pesar mucho. Pesar mucho. Die linke Seite. Lado izquierdo. Lado izquierdo. Die rechte Seite. Lado derecho. Lado derecho. So, das langt mal wieder. Wieder ein paar neue Wörter. Und wir hören uns morgen wieder. Hasta mañana. Iana Iana Iana